Sind überall ein bisschen verteilt. Und auf der Alp Kabel, das ist etwas ganz Spezielles, das ist recht cool. Ihr macht ja das Kuhleasing. Genau. Das ist noch hoch, hä? Hei, hei, hei. Ja, cool. Und was für einem Ort sind wir jetzt da? Jetzt sind wir da auf der Hängebrücke, die eigentlich die zwei Ortschaften Tersnaus und Gamunz verbindet. Aha. Hey, nicht zu fest kommt, also es geht dann runter. Tersnaus und Gamunz. Zurück ist dort hinten, gell? Ja, genau, gerade auf der anderen Seite, genau, sind wir daheim. Gell, von da sehen wir jetzt euren Hof. Genau, da sehen wir gerade über auf unseren Betrieb. Das ist der dort oben. Genau, der oberste eigentlich oben im Dorf mit dem Stall und dem Wohnhaus unten dran. Ah, ihr habt den grössten Betrieb im Dorf, hä? Es wirkt, glaube ich, auch einfach so, weil der Stall halt relativ neu ist und so raussticht. Wo sind eure Kühe jetzt? Ihr habt ja auch einen Bauernhof mit... Wie viele Kühe habt ihr auf dem Hof? Also wir haben eigentlich zwei verschiedene Herden. Wir haben eine Herde mit Milchkühen. Das sind etwa 20 Kühe und die sind jetzt auf der Alp Gavel, oberhalb von Lumbrein. Und dann haben wir noch eine Herde Mutterkühe und ein Teil sind die auf der Alp Mutheun. Das ist eine kleine Alp oberhalb von Surkasti. Man sieht so da über ein bisschen auf dem Spitz drüber. Und ein Teil ist noch oberhalb von Gamunz auf einer kleinen Alp. Ah, schön. Genau, die sind überall ein bisschen verteilt. Und auf der Alp Kabel, das ist etwas ganz Spezielles, das ist recht cool. Ihr macht ja das Kuhleasing. Das ist eigentlich ganz ähnlich wie ein Autoleasing. Man kann eigentlich einfach über den Sommer bei uns eine Kuh mieten, in dem Sinn. Dann tut man wie uns den Alpungsbeitrag zum Beispiel zahlen und dann die Milch, die die Kuh gibt. Und dafür kriegt man nachher eigentlich die Alpbutter und den Alpkäse dann zurück. Wir vermieten wie die Kühe vermieten, dass die Kühe dann für die Leute eigentlich Käse und Butter produzieren. Cool. Genau. Und was haben ihr da für Leute, die so eine Kuh leasen? Das ist mittlerweile eine ganz kunterbunte Truppe von denen, die Mutterkühe haben und selber keine Alpkäse kennen, das aber von früher noch kennen. Dann gibt's deren vom Unterland, die noch einen guten Keller haben und das irgendwie lässig finden, um den eigenen Käse im Keller zu haben. Genau, und dann gibt's Familien, die wir sagen, wir finden das lässig, wenn wir jetzt können quasi unsere Kuh besuchen auf die Alpen und dann von der Kuh das Produkt hat, um so ein bisschen Beziehung auch wieder hat zum Produkt.